Hallo, ich heiße Stavros Diamandakis und ich möchte Sie recht herzlich einladen zu einem analogen Spaziergang. Heute spreche ich über die Voigtländer Vito C-Kamera. Es ist aber ein Fünfeck-Firmenbeziehung. Da sind beteiligt Minox, Balda, Rollei, Voigtländer und Plusfoto. Und das Ganze fängt damit an. Die Firma Balda bzw. das Balda-Werk baute auch die Kamera, das heißt das Gehäuse, für diese Kamera hier. Das ist die Minox 35. Ist eigentlich eine Kamera, die zum Verwechseln ähnlich ist wie diese Voigtländer, aber das ist der Ausgangspunkt und damit gehen wir weg. Wir bleiben bei unserer Balda. Die Minox-Kamera, so wie wir vorher gesehen haben, ist mit der typischen Frontklappe. Deshalb heißt auch Minox mit der Frontklappe. Hat seit Jahren, seit dem Markt erobert. Und sie kann zurückblicken auf 2 Millionen Exemplare. Nachdem seit Jahren der Spritzguss für diese Kamera von Balda gebaut wurde, kamen die Leute von Balda auf die Idee, selber so eine Kamera zu bauen, nachdem die Minox nicht mehr produziert wird. Das Balda-Werk hat insgesamt etwa 118.331 Stück produziert. Und jetzt geht die Geschichte weiter. Die Vito-Kamera, die hier, wurde in Zusammenarbeit mit der Rollei entwickelt. Aber zuerst einmal als Rollei und ab 1981 als Voigtländer, weil die Firma Rollei war im Besitz der Firma Voigtländer. Und nachdem einmal Rollei liquidiert wurde, übernahm die Firma Plusfoto die Marke und die Namensrechte für Voigtländer. Und so ließ die Firma Voigtländer die Teile von Minox von Balda nachbauen als Vito C. Während dieser Zeit baute Balda die 35 CA und die 35 CS. Glaubt man, die diversen zeitgenössischen Testfirmen wurden die Vito-Kameras auf Herz und Niere geprüft und stellt sich heraus, dass diese Vito wesentlich bessere Eigenschaften hat wie die Minox. Erst einmal die Klappe ist stabiler und genauer, aber viele innere Teile weisen viel bessere Eigenschaften wie die von Minox. Ist vor allem auch der Verschluss von der Vito ist um einiges zuverlässiger und genauer als der Minox und der große Sucher ist auch komfortabler. Die Objektivführung ist viel aufwendiger durch ein Zahnrad konstruiert und das Gesamtergebnis und der Stresstest, wenn man so sagen kann, hat die Firma Vito die besseren Eigenschaften. Die Minox kostete damals 330 Mark und die Vito C nur 320. Die Voigtländer Vito gab es in 3 Varianten, der schwachen 5,6 Optik und dann gab es eine mit 2,8 und dann mit einem elektronischen Ausleser und das sind die kleinen Unterschiede, die eigentlich nur an den Preis
einen Nachschlag finden. Als auch hier die Produktion einmal zu Ende ginge, wurden die Werkzeuge im Ausland verkauft und dann gab es einmal in China die jüngste Valda-Variante, die nichts anderes war als wie eben eine andere Name. Die Kameradaten, das sind Kleinbildsucherkamera, 24x36, sehr klein handlich, Entfernungseinstellung und Leuchtrahmensucher, Belichtungsmesserautomatik, Batteriebetrieb bis zu Blende 16 und ein Spezialblitzlichtgerät, der anzukoppeln ist, genauso einfach wie bei der Minox. Der Gesamteindruck für diese Kamera ist gleich groß wie die Minox, stabiler, kompakter und zuverlässiger und nicht zu verwechseln aber mit der Vito CS, eine Variante von Voigtländer, die zwischen 1960 und 1967 in eine ganz andere Ausführung gegeben hat. Die Kamera wurde zu einer Zeit vermarktet, das war Anfang 1980 und die ganze Presseflächen waren nämlich für die Kodak Sofortbildkamera und für die diversen Disk-Systeme reserviert und so hat sie mit diesen neuen Erscheinungen zu kämpfen. Ein großer Erfolg wurde das aber nicht, aber trotzdem ist eine Variante in Vielseiten-Sammler-Segment. Danke fürs Zuschauen und auf Wiedersehen. Bis zum nächsten Video.